O Sole mio, o meine Sonne, welche auch immer gemeint war, ja, dieses Lied versteht doch jeder. Aber verstehen Sie Italienisch? Der eine oder andere im Saal kann sich sicherlich den Sinn der Sätze zusammenreimen. Manche sprechen es ein wenig und die Lateiner hier im Publikum winden sich mehr oder weniger intuitiv durch den Text. Aber es gibt da im Italienischen eine Möglichkeit, ganz schnell die wichtigsten Ausdrücke zu lernen, um sich ohne profunde Sprachkenntnisse verständigen zu können. Italienisch in 5 Minuten für Anfänger und sogar Fortgeschrittene. Attenzione. Pass auf. Ma che vuoi? Was willst du? Perché? Warum? Hai paura, eh? Du hast Angst, gell? Ah, Mutter mia, eh? Jetzt kriegst du gleich Schläge. A me non mi frega un carro. Das ist mir wurscht. Ma guarda questo. Schau dir das mal an. Schau dir den an. Vieni qui. Komm her. Geh weg. Tiene Dinge nah. Du sollst weggehen. Ti faccio un culo così. Ich reiß dir den Arsch so weit. Seht ihr Bico der Umpamorsi? Wenn ich dich erwisch, dann bring ich dich um. Sì, ciao. Ci vediamo domani. Vergiss es, wir sehen uns morgen. Andiamo. Verschwinden wir von hier. Komm, komm. Gehen wir endlich. Stai in guardia. Sei vorsichtig. Se pigliamo un caffè. Holen wir uns einen Kaffee. Dai, beviamo qualcosa. Trinken wir etwas. Andiamo a mangiare qualcosa. Gehen wir was essen. Era pieno così. Viele Leute waren dort. Io non c'entro niente. Ich habe nichts damit zu tun. Così. Cosa? Es geht so. Perfetto. Perfetto. Stringi. Arriva al punto. Red mal nicht so um den Brei. Komm mal auf den Punkt. Ma che cavolo vuoi? Was redest du denn da? Die sind zusammen, gell? Stanno insieme. Buona idea, è un figo, eh? Gute idea, der ist cool. Rubare, stehlen. Mi piglia il pazzo. Das war jetzt römisch. Mi piglia il pazzo. Dann dreh ich durch. Da gibt es auch 2 Vokabeln, die immer passen. Bo. Das weiß ich nicht. Keine Ahnung. Oder, ey, ja, das war doch klar, weiß ich wohl, versuch's mal zu ändern. Und das, mit Armrudern. So war das schon immer, ist zwar ein Skandal, kann man aber eh nicht ändern. Die größte Kuriosität ist aber wohl ein Nein auf Sizilianisch. Wenn Sie also nach dem großartigen Abendessen in Siracusa am Meer mit frischem Fisch und anderen Köstlichkeiten am Ende den Cameriere nach einem Cappuccino mit Sahne fragen und der macht dann nur, dann lassen Sie am besten alle Hoffnung fahren und bestellen einen Cappuccino. Wenn man in Kalabrien, unter anderem in Catanzaro, auf der Straße unterwegs ist, kann es vorkommen, hin und wieder ein merkwürdiges, hundepfeifenähnliches Geräusch zu hören. Und so sehr man sich auch bemüht, einen Hund zu entdecken, der gleich um die Ecke flitzt, es wird nicht dazu kommen. Es sind nämlich die Einheimischen, junge und ältere, die sich auf der Straße mit einem ein bisschen lauter, muss ich noch üben, begrüßen. Woher kommt das? Seemänner benutzten damals dieses Pfeifen, um sich Zeichen zu geben, wenn sie auf hoher See waren und es stürmisch wurde. Die hohen Frequenzen dieser Pfeiftechnik waren im Lärm des tobenden Windes wesentlich besser zu hören als die deutlich tieferen Frequenzen des normalen Pfeifens oder der menschlichen Stimme und somit in manchen brenzlichen Situationen lebensnotwendig. Sie sehen, Italienisch ist gar nicht mal so schwer, aber Musik ist und bleibt die Sprache, die jeder versteht.
Und da der Süden des Landes, wie wir soeben erfahren haben, eine ganz eigene Sprache spricht und aus dem Neapolitanischen die eigentliche Seele Italiens erklingt, hier ein Lied, das wir in Deutschland kaum kennen, welches aber in Italien zu den großen Volksliedern zählt. Es heißt Cuore Ingrato und worüber gesungen wird, kann man trotz neapolitanischem Dialekt gut erkennen. Versuchen Sie es inhaltlich zu verstehen, die Übersetzung blenden wir bei der zweiten Strophe ein, dann sehen Sie, ob Sie richtig geraten haben. Und nun Sänger Peter Floch mit Cuore Ingrato.